Wenn Präsident Putin stolz verkündet, dass Russland seine neue Marschflugrakete Burevestnik getestet hat und der US-Präsident darauf mit U-Booten vor der russischen Küste antwortet, dann denkst du dir, klar, das Drehbuch hat bestimmt Hollywood geschrieben. Nur, dass hier niemand Schauspieler ist. Alles echt. Und während im Film am Ende meist die große Katharsis kommt, bekamen wir in der Realität eine Sitzung des russischen Sicherheitsrats, wo alle brav vom Blatt ablesen, wie Kinder bei einer Schulaufführung. Und die Welt? Sie liest die Kommentare darunter. Also schauen wir uns an, wie diese Woche nukleare Diplomatie im 21. Jahrhundert wirklich aussah und wie die Russen selbst darauf reagiert haben. Spoiler! Ganz anderes als der Kreml gehofft hat. Bleibt bis zum Ende, wenn ihr die Kommentare seht, versteht ihr alles. Los geht's! So fangen wir von vorne an. Die Entwicklung der Rakete Burevestnik hat historische Bedeutung. Sie soll die strategische Sicherheit für Jahrzehnte sichern, eigentlich für das ganze 21. Jahrhundert. Klingt beeindruckend. Aber laut NATO basiert das Ding auf sowjetischer Technik aus den 60er bis 80er Jahren. Von den vermuteten technischen Daten her ist er vergleichbar mit anderen Marschflugkörpern, etwa dem amerikanischen Tomahawk oder dem russischen CH-101. Das bedeutet, er ist anfällig für moderne Luftabwehrsysteme. Und bei den enormen Kosten ist klar, in Serie wird das Teil wohl kaum produziert. Unterm Strich, das strategische Gleichgewicht zwischen den USA und Russland ändert sich dadurch nicht. Und die Amerikaner? Die Amerikaner sehen überhaupt keinen Sinn darin, eine eigene Version zu bauen. Die Reichweite der Rakete übertrifft alle anderen Systeme, dank nuklearem Antrieb. Naja, westliche Analysten sehen das etwas anderes. Zwischen 2006 und 2019 gab es 13 Testflüge und die meisten waren, sagen wir mal, keine großen Erfolge. Die Rakete trifft ihr Ziel mit höchster Präzision. Beweise dafür gibt es keine. Nullum, nur Putins Wort. Selbst NATO-Experten konnten das beobachten. Ihr Schiff war ja während des Tests dabei. Stimmt, Norwegen hat tatsächlich einen Start registriert. Aber dass da irgendwas Radioaktives im Spiel war, dafür gibt es keinen Hinweis. Und dann kam Trumps Antwort. Natürlich in typischen Trump-Manier. Wir haben ein Atom-U-Boot, das größte der Welt, direkt vor ihrer Küste. Es muss keine 8000 Meilen fahren. Sie spielen keine Spiele mit uns und wir spielen keine mit ihnen. Also Zwischenstand. Zwei Atommächte spielen Schach mit Atombomben als Figuren. Putin zieht Bauer von E2 nach E4, Trump antwortet mit dem Springer auf G6. Doch der nächste Zug Moskaus überraschte alle, sogar die Russen selbst. Putin berief eine außerordentliche Sitzung des Sicherheitsrats ein. Außerordentlich, das klingt dramatisch, sollte es auch sein, aber statt über die Gefahr eines Atomkriegs zu sprechen, lautete der Tagesordnungspunkt Sicherheit im Verkehrssektor. Kein Witz. Die Hauptfrage, die wir heute behandeln, ist die Gewährleistung der Sicherheit im Verkehr und der Berichterstatter ist der Verkehrsminister. Dann Volodin, der Duma-Chef, fragt plötzlich ganz spontan. Darf ich eine Frage außerhalb der Tagesordnung stellen? Wie soll man die Erklärung von Trump über eine mögliche nukleare Eskalation verstehen? Welche Maßnahmen wird Russland ergreifen? Ja klar, total spontan. Und der Verteidigungsminister fängt natürlich auch ganz spontan an, einen perfekt formulierten Text abzulesen. Ohne Gefühl, ohne Nachdenken, also keine Emotion, keine Improvisation. Als würde er nicht über Atomkrieg sprechen, sondern über die Lieferung von Zement. Washington hat im Oktober 2025 die Übung der strategischen Angriffsstreitkräfte Global Thunder durchgeführt, bei der Fragen eines präventiven Raketennuklearschlags gegen das Territorium der Russischen Föderation geübt wurden, was das Niveau der militärischen Bedrohung für uns erheblich erhöht. Die USA haben die Rakete Dart Eagle mit einer Reichweite von 5500 Kilometern getestet und es ist geplant, dieses System künftig auf dem Gebiet Deutschlands zu stationieren.
Die Flugzeit dieser Rakete von Deutschland bis Moskau beträgt 6 bis 7 Minuten. Dann der Sicherheitssekretär ebenfalls mit vorbereitetem Zettel. Warum die USA Atomtests planen, ist uns unklar. Am 3. November erklärte der Präsident der USA in einem Interview die Wiederaufnahme von Atomwaffentests und beschuldigte dabei Russland und China, Testversuche mit Kernwaffen durchzuführen. Und der FSB-Chef, der entschied sich gar nicht zu schauspielern und hing einfach live. Dann bat er um etwas Zeit für einen Neustart. Ich stimme zu, diese Fragen müssen sehr ernst genommen werden. Es ergeben sich sehr viele Fragen. Um konkrete Entscheidungen treffen zu können, denke ich, ist es notwendig. In diesem Zusammenhang bitte ich um Zeit, um mich in all dem zurechtzufinden. Sogar Putin sieht kurz ratlos aus und beendet das Ganze mit einem trockenen „Untersuchen Sie das und berichten Sie." Ich beauftrage das Außenministerium, das Verteidigungsministerium, die Sonderdienste und die zuständigen zivilen Behörden, alles zu tun, um zusätzliche Informationen zu dieser Frage zu sammeln und Vorschläge zu möglichen Maßnahmen zum Beginn der Arbeiten zur Vorbereitung von Atomwaffentests vorzulegen. Und das war also das außerordentliche Treffen. Ein Land steht am Rand eines Atomkonflikts und innen drin läuft ein tot inszeniertes Theaterstück. Jeder liest von Blatt, keiner traut sich zu denken, selbst der Weltuntergang läuft hier nach Drehbuch. Wenn man den Ton ausschaltet, verraten die Gesichter dieser Akteure schon alles. Und die einzige echte Emotion kommt beim plötzlichen Lärm im Raum. Reiner Reflex. Angst. Тоже этим вопросом и анализировал то, что происходит в этой связи. Ein Theater des Absurden. Zum Glück noch kein echtes Schlachtfeld. Für mich ist das Zeichen, der Kreml versucht, seine militärische Schwäche mit Atomshow zu überdecken. Putin hat nichts mehr, mit dem die Welt beeindrucken kann, außer der Atombombe. Und das ist gleichzeitig beängstigend und unfreiwillig komisch. Beängstigend, weil hier mit der Waffe des Weltuntergangs gespielt wird. Komisch, weil die Kommentare der Russen unter dem Video ehrlicher und härter sind als alles, was im Saal gesagt wurde. Schaut sie euch an und ihr wisst, was ich meine. Bis bald, Leute.